Guten Morgen, liebe Scooter-Freunde, willkommen zum heutigen Video. Die Saison geht los und viele von euch werden sicherlich auch jetzt demnächst einige Touren machen, ein paar Ausfahrten. Und einige davon wollen sicherlich auch mal ihre Fahrten filmen. Ob nun für Facebook, Instagram oder einfach als persönliche Erinnerung, um es Freunden zu zeigen. Und da werde ich euch heute mal eine Kamera zeigen, mit der ihr das wunderbar machen könnt. Das ist auch eine der Kameras, die ich momentan sehr viel nutze. Und zwar ist das die, ihr seht sie hier schon, die Insta360 X3, eine 360-Grad-Kamera, mit der man unheimlich viel machen kann. Das ist so ein bisschen das Multitool der Action-Kameras. Und ich zeige euch mal ein bisschen was heute über die Einsatzgebiete. Also was kann ich mit so einer Kamera jetzt an meiner Vespa machen? Welche Perspektiven kann ich da filmen? Und wofür kann ich die Kamera noch benutzen? Was ist nun der Vorteil dieser Insta360 X3 gegenüber einer normalen Actioncam? Sie ist universeller einsetzbar. Ich habe einerseits natürlich ganz normal wie bei einer Actioncam die Möglichkeit in 4K mich selber zu filmen mit einer dieser Linsen, Vorder- oder Rückseite. Kann er nach vorne filmen, nach hinten filmen, muss die Perspektive vorher auswählen. Die Insta360 X3 hat natürlich auch eine sehr gute Bildstabilisierung, ähnlich wie andere Actionkameras auch. Aber Vorteil gegenüber der normalen Actionkamera ist natürlich jetzt, es ist eine 360-Grad-Kamera. Ich kann also rundum filmen. Ihr seht, auf beiden Seiten habe ich eine Linse. Und ich habe dann die Möglichkeit, mich nachher in dieser 360-Grad-Welt bei der Nachbearbeitung komplett frei zu bewegen. Ich kann also den Bildausschnitt später noch wechseln. Und das bietet unheimlich viele Einsatzmöglichkeiten gegenüber einer normalen Actioncam. Sie ist auch nicht viel größer. Ich kann theoretisch alles machen, was ich mit einer normalen Actioncam mache. Ich kann auch unter Wasser damit. Ich kann mich selber mit einem Selfie-Stick filmen. Ich habe Mikrofone hier dran. Ich habe eine sehr gute Bildqualität in 4K, wenn ich es jetzt als Einzelkamera nutze, und 5,7K, wenn ich im 360-Grad-Bereich bin. Was die Befestigung der Kamera angeht, da gibt es verschiedene Möglichkeiten. Ich habe mir jetzt das Motorrad-Set mitbestellt. Ich habe die Motorradklemme jetzt hier hinten am Gepäckträger mal festgemacht mit dieser Klemme. Daran wird dann der Stick befestigt. Man kann da auch direkt die Kamera ranbauen, wenn man jetzt den Stick nicht nutzt. Das zeige ich euch gleich alles mal. Wenn man keinen Gepäckträger hat, kann man es natürlich auch dann hier hinten an dem Haltegriff einfach festmachen. Eine weitere Halterungsmöglichkeit wäre dann hier am Spiegel vorne. Wenn ihr jetzt von der Vespa ausgeht, einfach so einen Ram-Mount an den Spiegel ran und dann könnt ihr hier diese Halterung festmachen und dann die Kamera direkt dran machen oder halt auch mit dem Stick wieder. In dem Motorradkit, da habt ihr wirklich haufenweise Zubehör mit drin. Ich zeige euch mal nur so ein bisschen. Also ihr habt hier diese Klebepads für die GoPro-Halterung. Die könnt ihr nutzen, um zum Beispiel die Kamera oben auf einem Helm festzumachen. Dann habt ihr diese Halterung hier. Wenn ihr also irgendwo schon eine GoPro-Halterung befestigt habt, dann könnt ihr diesen Adapter nutzen, um eure Insta360 festzumachen, die X3. Dann natürlich jede Menge Schrauben noch. Hier sind diese klassischen GoPro-Halterungen. Wer also da schon Systeme hat, kann diese Kamera dann auch damit kombinieren. Dann noch die Klebepads hier drin. Also ein umfangreiches Zubehörset. Wenn ihr dieses Motorradkit kauft mit der Halterung, würde ich auch immer raten, mit dem Stick und mit den ganzen Klemmen, die ihr dann nutzen könnt, um eure Insta360 X3 an eurem Roller oder Motorrad zu befestigen. Ich zeige euch jetzt mal rasch die unterschiedlichen Halterungen. Das ist jetzt hier die Spiegelhalterung, die ich nutze. Da, wie gesagt, nutze ich so eine Ram-Mount am Spiegel. Da kann man alles Mögliche auch festmachen, auch ein Smartphone. Dann ist hier die Klemme, die mit bei dem Motorradkit mit dabei ist, mit der Halterung für die Kamera hier oben. Da müsst ihr dann nur die Kamera nehmen, hier oben raufschrauben. Das Ganze dann nochmal ausrichten. Wie gesagt, die Richtung, die ihr aufnehmen möchtet, da würde ich die Kamera dann immer schon mit der Linse zum Objekt eurer Begierde ausrichten. Das wäre jetzt die erste Möglichkeit, wie man die Kamera befestigen kann. Sehr praktisch zum Lösen. Dann einfach hier wieder abschrauben und ihr könnt das Ganze schnell abnehmen und woanders ranbauen. So, Aufnahme läuft. Jetzt fahre ich mal noch ein kleines Stück, damit ihr die Perspektive auch mal seht. Das ist auch ganz toll. Die ist jetzt so ein bisschen ähnlich wie bei der normalen Actioncam, die halt nur in eine Richtung filmt. Ich kann jetzt entweder mich aufnehmen und ich habe dann so eine Perspektive, bei der man mich als Fahrer sehr gut sieht, oder ich kann dann später in der Nachbearbeitung sagen, okay, ich drehe das Ganze einfach rum, weil ich bin irgendwo vorbeigefahren, wo vor mir was Interessantes war. Ich muss also jetzt in diesem Fall nicht wie bei meinen sonstigen Setups mehrere Kameras haben, wo eine GoPro am Helm ist, die nach vorne gerichtet ist und eine Kamera hier am Lenker ist, die dann mich filmt, sondern mit der kann ich immer variieren. Auch wenn jetzt seitlich was ist. Ne? Sagen wir mal, ich will jetzt hier seitlich euch was zeigen und sage, guck mal da drüben, schöner Park oder tolle Landschaft. Dann schwenke ich einfach in der Nachbearbeitung das Bild zur Seite
ohne dass ich jetzt an der Kamera irgendwas ändern muss. Also das ist extrem praktisch. Unheimlich vielseitig die Kamera dadurch natürlich. Und man kann natürlich auch ganz normal dann wieder sagen, okay, ich habe mich im Bild. Und wenn das dann irgendwann zu langweilig ist oder ich irgendwas erzählt habe, dann schwenke ich das Bild einfach wieder um, zeige nach vorne und zeige euch dann sozusagen, in welche Richtung ich fahre und was es so zu sehen gibt. Also da ist die Insta360 X3 extrem praktisch und extrem vielseitig vor allen Dingen. Also das mit einer GoPro zu machen, würde immer heißen, absteigen, Kamera neu ausrichten oder eine zweite Kamera montieren oder wenn man noch mehrere Perspektiven haben will, vielleicht sogar eine dritte. Das geht natürlich dann auch richtig ins Geld. Aber mit der hier, und das war das, was ich auch so ein bisschen gesucht habe, eine Kamera, mit der man einfach alles machen kann. So, ich halte noch mal kurz an und zeige euch einfach mal noch eine weitere Perspektive. Und zwar, also wie gesagt, auch abmachen, alles relativ simpel. Ich kann sogar die Halterung jetzt hier dran lassen, wenn ich es nachher wieder da rauf machen möchte. Nehme jetzt die Kamera, mache sie wieder auf diesen Stick hier vorne. Das, wie gesagt, ist der kleine Stick, der im Motorrad-Bundle mit dabei ist. Der ist extrem gut, weil der ein bisschen kürzer ist. Ich glaube, der hat so 70 cm. Aber dadurch, dass er kürzer ist, ist der extrem stabil. Also der wackelt nicht in sich. Jetzt wackelt natürlich die ganze Halterung hier ein bisschen. Das ist aber normal. Das stört auch nicht. Das wird nachher durch die Stabilisierung wieder ausgeglichen. Wichtig, immer schön fest anziehen. So, das hält. Und jetzt habe ich hier so eine Perspektive vor dem Fahrzeug. Und da zeige ich euch mal, wie das aussieht. Auch extrem cool. So, und jetzt habe ich sie vorne dran. Und jetzt, wie ihr seht, kann ich das komplette Fahrzeug zeigen. Also meine Vespa von vorne beim Fahren. Auch eine schöne Perspektive. Ist so ein bisschen, als wenn man von jemand anders gefilmt wird. Finde ich also sehr gut. Und durch diese Varianten, die man halt machen kann, ist diese Perspektivgestaltung extrem vielseitig. Die nächste Möglichkeit der Befestigung ist jetzt bei mir hinten am Gepäckträger, könnte wahlweise aber auch nur der Haltegriff sein. Hier habe ich jetzt die Klemme aus dem Motorradkit rangebaut. Da ist jetzt wieder eine Ram-Mount-Kugel drauf. Und jetzt ganz einfach braucht man nur diese Klemmhalterung nehmen, das Ganze hier ranmachen. Und schon hättet ihr jetzt wieder einen weiteren Blickwinkel, wo ihr eure Kamera anbauen könnt. Das wäre jetzt die Kamera direkt dran gemacht. Bei solchen Perspektiven mache ich es aber ganz gerne. Hier einfach dann den kleinen Selfie-Stick ranzumachen, der ja mitgeliefert wird. Der wird dann einfach hier raufgeschraubt. Und die Kamera dann hier am Ende vom Selfie-Stick ranschrauben. So, das war's. Und dann könnt ihr hier über die Stange selber natürlich noch die Länge variieren, wie weit ihr das Ganze ausziehen möchtet. Ist jetzt theoretisch die Perspektive, als wenn ihr von einem folgenden Fahrzeug, was hinter euch ist, gefilmt werdet. Zeigt dann auch sehr schön die Strecke, die man so fährt. Und man sieht dann das Ganze aus der Perspektive eines nachfolgenden Fahrzeugs. Finde ich auch ganz spannend. Und auch da natürlich immer so ein bisschen darauf achten, alles was ihr mit diesem Selfie-Stick macht, das ist jetzt zwar der kurze, der ist jetzt nicht ganz so weit weg vom Fahrzeug und auch nicht so wackelig, aber immer darauf achten, dass ihr da niemanden gefährdet, weil das steht wie gesagt ein bisschen weg. Ich zeige euch jetzt auch mal eine Perspektive, die ich ganz cool finde. Das hier ist jetzt der kurze Selfie-Stick, der ist mit dem Motorrad-Bundle mit dabei. Das ist jetzt der lange, der hier, man sieht das, ist ein Stück länger, ich glaube 1,10 oder 1,20 ist der etwa. So, und jetzt mache ich Folgendes, ich setze mich jetzt auf die Vespa rauf und will mich jetzt mal so von der Seite filmen lassen. Ich möchte jetzt hier aber nicht fest irgendwas montieren, sodass ich hier vorne irgendwas ranmache. Im Straßenverkehr sowieso, also wenn ihr jetzt, könnt ihr euch ja vorstellen, so 1,20 Meter hier rausguckt, das ist nichts, das ist gefährlich. Also wenn ihr auf irgendeiner abgelegenen Strecke seid, wo jetzt kein Verkehr ist, dann mache ich das immer so. Ich nehme einfach diesen Selfie-Stick, lege den mir auf die Sitzbank und setze mich rauf. So, ich fahre mal ein Stück, dann seht ihr auch die Perspektive mal. Die Perspektive ist nämlich auch extrem witzig, weil jetzt werde ich theoretisch von der Seite gefilmt, als wenn jemand neben mir herfährt. Natürlich bei Kurvenfahrten dann aufpassen, dass das Ding nicht zu weit unten ist, sonst schraubt die Kamera am Boden. Und die ist natürlich empfindlich, ne? Das muss man dazu sagen. Die 360-Grad-Kameras, da stehen die Linsen ja so ein bisschen raus, also seid dann bitte ein bisschen vorsichtig.
wenn man da irgendwo gegenstößt, das Ding runterfällt. Das ist in der Regel nicht so toll, denn man kann die Linsen auch nicht austauschen, müsste man dann einchecken. Also bei allen Montagevarianten immer so ein bisschen darauf achten, dass das nicht irgendwo gegenkommt. Man kann die natürlich auch, das werde ich jetzt mal probieren. Ich mache sie nochmal hier rauf. Sogar mit dem langen Stick jetzt. Gucken, wie das funktioniert. So. Schön fest. Man kann natürlich auch oben ein bisschen, damit es nicht ganz so wackelt, ich mache mal die oberste Stange, mache ich mal rein. So, und mache nur die unteren raus, dann ist es auch ein bisschen stabiler. Jetzt habe ich das Ding einfach hier wie so ein Funkmast oben dran. Und da hat man jetzt so eine Kopfperspektive, wo die Kamera über einem schwebt. Ja, ihr seht schon, es gibt da haufenweise Anwendungsmöglichkeiten. Jetzt halt mal die Kamera ganz nach oben gemacht. Und wie gesagt, was ihr nachher für ein Bild haben wollt, das entscheidet ihr dann alles in der Nachbearbeitung. Jetzt mache ich die Kamera mal hier unten in diese Perspektive rein und richte das mal so ein bisschen aufs Vorderrad aus. Ihr müsst beim Ausrichten immer gucken, es gibt ja die sogenannte Stitching Line, das ist also die Linie hier in der Mitte. Da wird das Bild nachher durch die Software zusammengerechnet. Man sollte, wenn man jetzt auf irgendwas ausrichtet, die Kamera, versuchen, dass man das nicht mit dieser Kante macht, sondern immer so ein bisschen schräger, dass die Linse eher in die Richtung. Ich will jetzt mal aufs Vorderrad. Das heißt, ich richte das so ein bisschen in diese Richtung hier aus. Festziehen, hält wunderbar. Und habe jetzt so eine ganz dynamische Perspektive im Fahrwerksbereich. So, diese Perspektive ist natürlich schön dynamisch. Da bitte auch natürlich aufpassen, dass ihr das nicht zu tief macht, dann unten den Stick, dass der am Boden schraubt, dann ist die Kamera hin. Aber damit kriegt man halt sehr schöne fahrdynamische Szenen hin, weil die Kamera sehr tief ist, dann sieht alles immer sehr schnell aus. Und man hat eben mal so einen Blick aufs Vorderrad beim Motorrad oder halt beim Roller oder bei der Vespa. Auch eine spannende Perspektive, finde ich. Eine sehr dynamische Ansicht bekommt man natürlich, wenn man dort vorne die Kamera anmacht. Ich habe jetzt natürlich vorne einen Gepäckträger, da ist es relativ simpel. Jetzt ist die kleine Stange, der Stick, auch relativ kurz, also gar nicht ausgezogen und relativ dicht noch an mir dran. Aber das gibt natürlich dann sehr interessante Perspektiven, sehr dynamisch. Ein weiteres Stativ, das es von Insta360 gibt, ist dieses hier. Das ist auch wieder so ein Stick, den man ausziehen kann. Auch wieder etwas länger. Hat aber den Vorteil, der hat unten einen Tripod, also ein Dreibeinstativ. So, den schiebe ich dann einfach hier runter. Kamera oben rauf. Das geht alles auch wirklich super fix. Kamera rauf, schrauben, zack, fertig. So, und jetzt kann ich die Kamera hier einfach hinstellen. Und jetzt kann man was ganz Witziges machen. Und zwar zeige ich euch das mal. Ich kann jetzt wieder von hier aus die Aufnahme starten. Zack, rot heißt, er nimmt auf. Wunderbar. So, und jetzt kann ich, wie ich möchte, dran vorbeifahren. Und das Schöne ist, in der Nachbearbeitung von der 360, von der X3, kann man dann in der Software, in der Insta360 Studio App, auch auf dem Handy, das Ganze dann so machen, dass man sich verfolgen lässt. Ja? Also ich fahre jetzt hier rum oder ich kann auch mal vorbeifahren und ich kann es dann nachher so einstellen in der Nachbearbeitung, dass die Kamera mich immer verfolgt. Das heißt, der Bildausschnitt wird dann so ausgerichtet in dieser 360-Grad-Kugel, dass die Kamera mich dann im Blick behält. Ein ganz tolles Zubehör ist auch noch diese GPS-Fernbedienung, mit der ich dann die Kamera einfach per Knopfdruck fernsteuern kann, denn in der Regel ist die Kamera ja nicht sehr dicht dran und ich müsste mal anhalten. Jetzt sehe ich hier oben an der roten Lampe, die Kamera nimmt auf. Ich stoppe das Ganze, ich sehe auch die Aufnahmezeit. Ein weiterer Vorteil dieser Fernsteuerung ist, sie zeichnet die GPS-Daten auf. Ich kann mir dann später Daten bei der Bearbeitung der Videos in der App noch einblenden lassen. Also Geschwindigkeit, Höhe, alles Mögliche. Das zeige ich euch dann auch gerne mal, wenn ich ein Video mache über die Bearbeitung der Insta360 Daten.
Das war's jetzt für heute mit der Vorstellung der Insta360 X3 Action Kamera. Wenn ihr Fragen dazu habt, gerne unten in die Kommentare schreiben. Wenn ihr mehr darüber sehen wollt, wie ich das Ganze am Computer nachher bearbeite, die Bildausschnitte oder wie man das am Smartphone machen kann, dann auch einfach in die Kommentare schreiben, dann mache ich gerne da auch nochmal ein Video drüber. Wenn euch das Video gefallen hat, wie immer gerne einen Daumen nach oben hinterlassen und den Kanal abonnieren bitte nicht vergessen. Wir sehen uns wie immer nächste Woche beim nächsten Video. Macht's gut, bis dann. Ciao.